wollen heute Quietschi fangen. Ein großes Quietschi, ein riesengroßes Quietschi. Aber halt, was ist denn das? Eine Höhle, da können wir nicht Oben drüber, da können wir nicht unten drunter, da können wir nicht rechts vorbei, da können wir nicht links vorbei, sondern müssen wir drehen sie auf und gehen rein. Wir schauen nach vorn, wir schauen nach hinten, wir schauen nach rechts, wir schauen nach links, wir schauen nach oben, wir schauen nach... Hast du das gesehen?